Hallo zu wieder mal einer Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, die Woche, oder nein, heute besser gesagt. Es gibt wahrscheinlich die Woche sogar mehr als ein Let's Play. Zwei, wie letzte Woche. Genau. Was ist geplant? Jetzt haben wir mal gesagt, wir müssen mal ein bisschen Holz hacken und so ein bisschen schauen. Jemand hat uns vorgeschlagen, wir sollten eine Farm bauen. Machen wir vielleicht auch mal noch. Ja. Ja, gehen wir mal einen Urwald oder so suchen. Ich habe jetzt mal drei Äxte. Sollte etwa länger, oder? Ja, ich Aber warte, Spitzhacken. Eine angefangene habe ich ein bisschen eine. Ah ja, wenn ihr euch fragt, wieso meine Tonqualität so scheiße ist, mir ist mein richtiges Headset kaputt gegangen. Und jetzt habe ich halt wieder müssen auf mein altes zugreifen. Und darum ist es jetzt halt so. So, Aber was habe ich eigentlich da noch dabei? Ein Baum. Oh, warte. Ich muss schnell etwas nachschauen. Was? Nein, stimmt schon. So. Gehen wir Gehen wir mal dort mal. hinten oder so. Ja, dort, Aber weißt du, wo es so würde mich grüne Bäume hat. Was? Weißt du, es würde mich anschiessen? Was? Wenn wir jetzt so Jetzt wirklich überall würden so eine Löcher. Stunde müssen laufen, bis wir überhaupt das verficktes Ding kommen. Ich wollte jetzt noch den Baum wegmachen, der ist verdammt grusig dort oben. Ja, ich kann. So, das dürfen wir dran. So. Ein schwarzer Hund. Was? Ein Hallo. schwarzer Hund? Da. Und Ah ja. wir sind Und in einer richtigen übrigens- Kuhwelt gelandet. Es kann. Ah, das ist wirklich ein schwarzer Hund. Es kann übrigens sein, dass nicht mehr so viele Videos kommen von meiner Sicht, weil bei mir ist gerade irgendetwas nicht gut. Sobald ich was aufnehme, kackt mir einfach alles ab. So Prozessor und so, würde ich dann sagen. Ja. Wow, was ist das dort unten? Das sieht geil aus. Ah, ich Wo glaub, bist das du? ist einfach ein Häng's mal Fail. ein bisschen, ich finde dich sonst nicht. Ich bin da einfach über den Berg gelaufen. Bring noch eine Kuh um. Nein, die... Ja. Ha! Habe ich das Zeug bekommen? Ich habe das Leder bekommen. Ach. Dort Da hat's ja mega viele Kühe. einfach nicht geladen dort. Ja, Ja, aber lass sie trotzdem ein bisschen leben, die sind schön. Nein! Dann bin ich halt die einzige Vision. Ich habe vorhin Weisse umgebracht. Haben die echt die gleiche Farbe bei dir wie bei mir? Ich denke schon, die jetzt schlägst. Und das ist ein Jeder ist Weisse. weiss, ja. Und die da hinten ist so Milchkuh. Milchkuh, ja. Farbig. Milchkuhfarbig. Was ist mit Milchkuh für eine Farbe? Schau, die schöpfe ich jetzt auch in das Loch rein. Ja, die ist nicht im Loch. Ah, jetzt ist das Loch nicht da. Eigentlich ist das schon eine geile Welt, so in der Bergwelt gerade. Schon. Jetzt müssen es nur noch Schnee haben wir ja auch gerade. So wie die Schweiz, hä? Überall Berge und Schnee und kalt und die Welt nicht geladen. Okay, das Eigentlich wären wir besser in die Richtung von den Bäumen gelaufen. Yeah. Cool. Da hat's überall Kühe, Mann. Eben wie in der Schweiz, habe ich ja gerade gesagt. Das stimmt auch gerade überein. Ist das da ein Urwald? Ich sehe. Oh, hä, what the fuck, jetzt kommt plötzlich ein Berg. Oh. Hast du die da umgebracht und nicht aufgenommen? Ich habe etwas umgebracht, ja. Nicht aufgenommen. Ah, dort hinten. Kann man noch Ah, nicht ja. zoomen? Nein, Das sieht also... aber wir können Schleifschuh fahren. Ah, ja. ich will die da, warte. Nein. Ja, von denen können wir einen Fall machen, aber wir können nicht groß das machen. Doch, Ja, Zucker. Ja, so. Ich habe gern Zucker. Geil. Wir können vielleicht einen Kuchen bauen. Oh, Weizen gefunden. Backen. Geil. Da ist eine Höhle. Nein, gehen wir jetzt nicht rein. Wir wollen Holz. Aber warte. Ich wollte aber wenn schon noch die Kohle da abbauen, wir müssen ja nicht alles liegen. Yeah, das sieht mal geil aus. Was? Ich bin noch da am Abbauen, also. Und da jetzt abbauen. Oh, ich könnte die Musik ein bisschen leiser stellen, merke ich gerade. Also ganz abstellen. Ah, ich habe jetzt voll den Drang, in die Höhle reingehen. Nein, ich komm mit. Okay. Ha, ich habe dir alles geklaut. Du? Ja. Du bist so weit. Schau mal auf, das sieht geil aus. Was? Oh, Ich habe da noch einen kopflosen Zombie. Das finde ich aber geil, dass es genau gleich anzeigt. Wie will man da jetzt raufkommen? Oh, ein Schaf. Haben Ich wir habe Fisch ein Schaf dabei? dabei. Tschick. Fisch? Wieso Fisch? Wieso? Eigentlich könnte man ja da gerade Bäume Ah, abbauen. hast du eine Katze gesehen, oder wie die heisst? Nein, Ocelot. Wenn wir eine würden sehen. Das ist Oh, einfach, das was ist ist einfach das? fehlige Bildung. Keine Ahnung, wahrscheinlich hat das die Welt so irgendwie komisch Ah, ist das so ein eingespawnt. Tempel? Es gibt doch die Tempel? Ja, das ist so eine. Ich habe noch nie so eine gesehen, glaub. Hui du. Das sind auch zwei Kühe in den Bäumen. Wo bist du? Komm da rein. Ich wollte den jetzt gut erforschen. Das ist ein Tempel. Tempel. Hab ich noch nie gesehen. Ganz, Wo? gehen wir zuerst rauf. Nein, ich wollte Tempel erforschen. Wow! Da hat's Fallen, Scheiße. Und das habe Was? ich gar nicht gedacht. Was für Fallen? Lauf da nicht rein. Da Oh, hat's so da einen, hat ganz viel so. da hat's so einen Stolperdraht. Er hat mir gerade einen Pfeil abgeschossen. Da hat ganz viel so Hebel. Da hat's nur Zombiefleisch und Knochen. Komm wieder zurück, wir Was müssen machst ein du? Ich muss aber da wieder über die Falle drüber. Was für eine Falle? Die da. Das ist auch viel. Was hast du? Was machst du mit diesen Hebel? Ich weiß es nicht. Irgendetwas bewegt sich immer. Oben drauf vielleicht. Da Oh, da sehe hat's das Loch gegeben. Da hat's ein Chest. Wow, da hat's Gold drin. Und Eisen. Aber das Problem ist, jetzt komme ich da nicht mehr rauf. Ich mach ihn halt kaputt. Nein, hey. Das ist so Master. Mossy Cobble. Jetzt geht es da zu und so. Echt, dann noch den Hebel. Wow. rum. Das ist verdammt geil. Wo hat's eigentlich Ah, da. Kann man das nicht kaputt machen? Kann man den Stolperdraht abbauen? Kannst du mal drüber laufen? Ja, ich habe den einen Teil abgebaut. Die Schnur ist aber immer noch rum. Aha, das ist. Kann man die einfach so am Boden legen, die Teile? Ja. Hast Ist du echt- das Warte mal. Fehler am Black Screen? Kommt aber wieder. Ich tue schnell die Aufnahme. Hallo? Ja, wir sind wieder zurück. Keine Ahnung, das Game hat sich einfach zu und so Zeug. Hast du das da aus der Kiste schon rausgenommen? Ja, außer Zombiefleisch habe ich nicht wollen. Ich schon. Achtung, gell? Da hat's nochmal einen Fall. Es laggt anders krass. Ich wollte mal so einen Stolperdraht selber. Ich habe noch nie so einen aufgestellt. Ist der Tempel nur so klein? Wow, Und hey, Dispenser kann man auch wegnehmen. Weiß nicht, sieht so aus. Der ist ja easy Ah, nein, klein. ich bin noch nie so in einem Ich gewesen. hätte gedacht, die sind grösser. Ich räume jetzt einfach mal aus. So. Redstone noch mitnehmen. Den Mossy Stone, können wir den für ihn etwas brauchen? What the fuck, es ist so schlimm im Fall. Ich komme so nicht mehr drauf. Keine Ahnung, ich drücke, schau, ob dort sich dort hinten etwas macht, ich drücke noch mal ein bisschen auf diesen Ding rum. Wie Macht meinst dort du das? hinten etwas? Da bei mir? Ja, Nö, geht's echt nicht weiter. Ich glaube, nein. Wollen wir die Chest mitnehmen? Nein. Bö, für was auch? Ich bin da jetzt auch so am Stein abbauen und so. Oh, meine eine Spitzhacke ist schon kaputt. Das wären aber da Dinger, oder? Die haben eben das da oben aufgemacht. Ja, eben. Aber das sind die Dinge, die, wie sagt man denn? Pistons könnte man auch mitnehmen. Aha, ja, voll. Die sind nur schwierig zu machen eigentlich. Warte erst. Sag mal, wenn es am weitesten offen ist. Ja, jetzt ist es ganz offen. Jetzt ist gar nichts passiert. Jetzt auch nicht. Jetzt ist einer raufgekommen. Also ist es jetzt offener Also, oder zu? Nein, es ist immer noch gleich. Aber jetzt sind beide wieder weggegangen von der Seite. Ja, kann ich nicht mehr mit. Ich hätte aber gedacht, das sind viel epischer so Tempel. Ich glaube, es gibt grössere. Ah, für das braucht man Axt. Sollen wir auch noch. Hä, was ist das da? Ah, das sind ja so andere Steine noch. So einem komischen Muster. Hast du die Fackel auch nicht da? Ja. Jetzt ist sie weg. Ja, ich kann sie mitnehmen. Ich kann sie aus Versehen ja nicht tun. Oh, es ist Nacht. Ja. Wo bist du hin? Da hinten, schräg hinter dem Ding. Oh, ich habe einen Kakao gefunden, oder was das ist. Cool. Jetzt habe ich das jetzt schon aufgenommen. Aber. Wo bist du? Ich bin auf der Seite Immer vom noch ein Tempel. bisschen den Tempel am Plündern. Ah, ich sehe dich. Also wir haben doch eigentlich mal wollen so einen Baum abbauen, oder? Ein Baum, ja, voll. Warte, dort war irgendetwas gewesen, wo du Überall jetzt sind so glaubst. Kakaobohnen. Die können wir doch nachher auch anpflanzen, oder? Keine Ahnung. Wenn wir auch so einen Baum haben. Ich bin nicht mehr ganz so aktuell auf dem Stand, was Minecraft betrifft. Ja, ich auch nicht so. Ah, schau das an, hure krass. Oh, Zombie. Aber ich glaube, du Skelett. kannst die nachher auch so an so einen Dschungelbaum wieder machen. Ja, ich nehme Ey, mich mit. wir sollten langsam aufpassen, weil sonst finden wir Enderman. nicht mehr zurück. Meinst du, der sieht mich, wenn ich ihn von da aus anschaue? Ich weiß, was Solltest da du gar geht. nicht anschauen. Einfach so schräg hinter, dort hinten. Aber da ist ein Skelett. Ja, mit der Schere kann man ja Blätter abbauen als Blöcke. So. Ah, jetzt kann ich sie nicht aufnehmen, weil ich mein Inventar voll habe. Dann wir mal so einen ganz riesigen Baum abfällen. So Ja, der eben. dort. Welche? Komm mal zu mir. Ja, ich bin bei dir. Wo? Ah, Hinter dir. Der Du da, hast der viele im grosse Arm. da. Auch. Der da. Der, okay, dann müssen wir aber zuerst mal raufkommen. Ah. Ah, so ein Scheich. Warte, ich habe einen Schere, ich glaube, mit der kann ich Lianen abbauen, oder? Je, jetzt kann ich mir einen Weg bauen. Hä? Immer noch nicht. Ich find's so schlimm. Wir müssen irgendetwas machen, dass es aufhört zu lacken. Neue PC kaufen. Ja. Früher oder später. Ja, wird sowieso mal Zeit so. Oh, wie lang? Aha, das ist, weil ich da dran bin. Sind genau gleich auf. Nein, ich komm nicht rauf. Fuck. Bau halt noch einen ab. Kommen wir da überhaupt ganz rauf? Warte mal rasch mit alles abbauen. Ich denke schon. Probier da raufkumpen mal. Hey! Du hast mich jetzt gerade da oben runtergeholt. Au! Oh, Was machst du? Jetzt hättest du mich fast runtergeschlagen. Nein, nein. Das würde ich nie machen. Okay, da oben ist fertig. Au! Hey! Hey! Ja, easy, bauen wir einfach. Du nimmst die zwei, wo du drauf stehst, und ich nehme die zwei. Wow. Da hat es plötzlich auch keine mehr. Ich hoffe, im Video laggt es nicht viel mehr als da. Es kann im Video nicht mehr lacken als bei dir. Nicht? Ja, scheißegal. Ach. Halt eine Folge. Oder zwei. Die Was? nächste schauen wir dann, dass wir es repariert haben. So, fertig. Wie viel Holz hast Wie viel habe ich? 20 und ein Stack. Du? Ein 20 und ein Stack, was? Ja. Ich habe ein halbes Stack. Ich hab schon alle von dir geklaut. Hast du schon so ein Setzling von diesen Bäumen? Nein, Ja. also ich glaub's nicht, nein. Ich glaube, das sind ja da. Ah, wir haben noch ein paar vergessen. Scheiße. Nehmen wir den da. Es ist gerade noch ein runtergefallen. Ah. Was machst du genau? Ich probiere, auf den Baum raufzukommen. Oh, wir haben schon die Nacht überlebt. Au. Ist schon ziemlich. Oh, da bekommt man gut rauf. Ey, da hat's wirklich überall von diesen Bohnen da. Ich weiß grad nicht, wie Was kann man überhaupt mit denen machen? Ach, ah ja, so kann man die wieder anbauen. Ja, das ist eine gute Frage, weiß auch nicht so genau. Können wir dann nachschauen. Ist eigentlich die Folge langsam fertig schon? Ich glaube schon, oder? Ja, langsam. Wir sind jetzt Gehen wir in den etwa- Tempel und machen nachher nächstes Mal dort weiter. Ja, warte, ich tue noch den Baum Oh. da fertig. Ich habe gar nicht mehr zu essen, habe ich gerade gemerkt. Hast du schon Sätzchen? Ja, aber noch nicht viel. Vier. Bist du wieder auf so einem grossen Baum? Ja. Also ich habe ihn jetzt schon fast abgebaut. Ich bin ein bisschen am Kakaobohnen farmen. Hast du sicher wieder alle meine Holz, die runtergefallen sind. Ne, hat sie auch noch. Ah, jetzt hast du schon eineinhalb Stack. Ah, Ich da hat hab es Sätzchen gehabt. auch etwa so viel. Gut, da hat es auch noch Sätzchen. Ja, das ist aber von mir, den habe ich letztes Mal runtergerührt. Ui. Weil ich ein volles Inventar habe. Ja, gehen wir jetzt zurück zum Tempel. Wo ist der? Ah, da ist er. Die Bohnen fallen voll auf, sie sind einfach so orange leuchtendes Ding. Und so voll nicht reinpasst. Aber ich denke, wenn wir jetzt alles verarbeitet, haben wir sicher schon genug für unser Haus auf dem Berg oben. Ja, voll. Wo bist du jetzt? Aber Ah, ja. da, wenn wir alles zum gleichen Holz machen. Ja, das können wir noch überlegen dann. Also, Also, in dem Fall. ui. Tschüss. Tschüss.